Hallo, Ich-Land. Du ruhst in dir, Ich-Land. Du landest nicht. Du bist das Land. Und so regelt es sich selbst. Das Land ist mit dir verwandt. Deine Hand wirst du wohl im Grab nicht mehr gebrauchen. Doch nun sei froh, dass sie auch in dir ruht und sich dich liebt wie keine zweite und die andere auch. Und denk ich da an welche, die keine haben, Hände. Wahnsinn. Wahnsinn. Du, du, du als ich. Du bist das, was ich bin. Ich bin das, was du bist. Ob Licht oder Welle. Ob Teilchen oder Verweilchen. Eilchen oder Ruhe. Ich-Land. Wo keiner landet. Und alle weggeflogen sind. Alle nicht sind. Im Ich-Land. Da wo ich bin, kann keiner sein. Und selbst ich ist ein Traum. Der ist so fein. In 3D, 4D, 5D. Ah. Das Licht. Wo ist es? Wo ist es? Wo ist es? Wo ist es?